Mein Ruf, oh. Der hat gut gesunken. So, jetzt hammer, was hammer jetzt gekriegt? Ein Gangversteck. Schau ich noch. Liegt grad auf dem Weg. Hast du noch Kontakte im Gefängnis? Hab schon gefragt, ob unser Mann in der Dusche ausrutschen könnte. Die sind dreckig, aber so dreckig auch nicht. Ich werde bald verhaftet. Natürlich. Warum verdammt machst du das? Dieser Zeuge, den wir suchen, er ist ein Niemand. Er war am falschen Ort zur falschen Zeit. Er suchte nicht nach mir. Ich will ihn nicht töten. Ich will nur, dass er weiß, dass ich ihn überall kriegen kann. Jederzeit. Was für ein beschissener Plan. Großartig. Ich such mal eine Karte von dem Knast, dann führe ich dich, sobald du drin bist. Brauchst du was? Mein Handy. Gott, du hast ein Problem. Zieh mal den Stecker. Jordi, ich brauch mein Handy. Sie werden es einsacken, sobald ich drin bin. Ja, ich weiß, ich verarsch dich nur. Ich kenn da einen, der hat noch eine Schuld zu begleichen. Du kriegst dein Handy. Jetzt möcht er in den Knast. Gehst mit um, bevor mir in den Knast wandern. Ich brauch Feuer. Ich nehme auch Penis, Mann. Das Gangversteck. Wir beide brauchen Geld. Augen auf! So, das Sperrgebiet. Sagt dann doch. So, das ist wieder der mit der Verstärkung. Der Lümmel. Mehr als 75 Prozent Rabatt. Alles muss raus. Der Verlust der Besitzer. Was gibt da? Rabatt. Oh, heilige Scheiße. So, guck mal. Eine Verpuffung. Was für ein Lärm! Finde den schnell! Aha, der Walter. Ein ehemaliger Reality-TV-Star. Da hinten ist der Sniper. Scheiß drauf, Mann. Der ist weg. Sag's den anderen. Haltet eure Augen auf, Leute. So, verschwinde, Bus. Wird verabschiedet. Konzentriert euch mal. Aufpassen. Ich glaub, da kimm ich. Von der Seit noch nicht. Vielleicht nicht ganz. Wer ist da? Wachsam bleiben, Leute. Kaputtes Stück Scheiße. Augen offen halten. Handy. Hält das. Augen auf! Immer die beste Ablenkung. Die rennen da hinten rum. Und meine Zielperson. Verdammt. Okay. Da is er, jetzt is er futt. Lieber Gott. In Deckung. Sniper ballert wie ein Wahnsinniger. Nimm den da. Die Rennsemi. Und dann hammer, wart einmal. Da herum. Ich hab ja gleich das nächste. Ein Gangversteck. Gleich nochmal. Das is gut. Mach ich aa noch gleich. Weil mer grad da sind. Und die befindet sich gleich da drüben. Aha. Der Ben. Ist da draußen jemand? Willst du hier sterben, du Penner? Was ist da? Das hat er nicht gecheckt. Und da sind sie mal, warte mal. Rechts herum. So, was spricht denn die Cam? Bitte, tu's für mich, ja? Nein, ich kann das nicht. Warum immer ich? Für mich. Ich hasse es, nett zu Leuten zu sein. Alles Arschlöcher. Machen mich fertig. Ich weiß, Schatz. Ja, jetzt sind das aber nicht alle Gegner, oder? Grad die da hinten. Wobei, die schaff ich nicht. Eastbound train arriving shortly. Vorsicht, komme. Nein, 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 nein! Hey Leute, habt ihr was gesehen? Nicht, oder? Gehen wir lieber. Ja, die Frage. Sieht er das? Schaut nix aus. Und die annere interessiert's nit. Vorsicht! Vorsicht! Da kommt er. Der Rächer. Nein, oh nein, lieber Gott! Aber ich schätz mal, ich muss noch rum, oder? Kann das sein? Ich glaub, die muss ich später um. Genau über mir. Oh Mann, geht denn hier alles kaputt? Ich mein, geht gleich eh kaputt, wenn ich ihn erwisch. Oh, er tickt. Ausgetickt. War ein Arbeitsunfall. Das schmeckt mir nicht. Durchsucht das Gebiet. So, da haben wir die nächste Verstärkung. Hier ist nichts zu sehen. Ja gut, jetzt ist der Teufel los. Reiß dich zusammen. Hallihallo. Da kommt der Vogel raus. Hört jemand mit? Brauchen Hilfe! Geht klar. Wir könnten Hilfe brauchen. So, jetzt hat der Verstärkung gerufen. Praktisch. Es wird doch gemütlicher. Ihr habt eine Knarre. Er ist ein Profi, trifft die gut. Das Gute ist, die sind alle unten. Im Moment noch. Der fixt die Deckung. Mangelhaft. Wobei, da weiten Treppen geh. Schlecht für mich. Ja, Mann, bleib unten. Das ist mein Leben. Granate gefällig? Du lieber Gott. Geht da zu. Da reißt er die ganze Einrichtung weg. Hab ich dich. Jetzt haben wir ihn. Da, los! Scheiße, war die Zielperson. Das hab ich mir fast gedacht. Okay, Leute, den hätt ich eigentlich nur da schlagen müssen. Stattdessen hab ich ihn erschossen. Das Problem is grad, den muss ich erst mal finden. Das ist nicht normal. Ab damit. Der sitzt irgendwo da oben. Dieser Blödmann. Das sind die mit der Verstärkung. Scheiße. Holzverstärkung. Ja, es is grad die Frage, wo is denn die Zielperson? Is er das? Hannig. Da is er. Der Corey. Eastbound train arriving shortly. So, den haben wir verdroschen. Nach Strich und Faden. Tief atmen. Ich sag es dir, die Alte rockt. Ja, Leute, keine Panik. Hör auf! Die Zielperson, da oben. Warte mal, wo is denn aufgegangen? So schlecht war das gar nicht. Bis wir ihn erwischt haben. Abgelenkt und zerdroschen. Scheiße, wohin? Das geht doch nicht. Darf er das? Den erwisch ich. Jawohl. Bumm, ich hab ihn. Heilige Scheiße! Und passenderweise da die Treppen. Verdammte Scheiße! Reine Autobahn. Bin auf der Flucht. Das ist nicht gut. Ja, dann sagen wir, es war besser. Was geht hier vor sich? Mein Ding ist besser. Gut. Keine Panik jetzt. Alter. Meine Skillpunkte. Wie schaut denn aus da? Der Schrotflintenexperte. Mehr Sprengstoff. Sprengwiderstand. Gönn ich ma. Mehr Sprengstoff. Nimm ich, ja.